Egal was du drückst, he? Oh, ist die Stadt schön. Wie sieht denn aus? Ich brauche erst mal neue Haare. Meine Haare stömmig auf, wenn der Musik. Und Spaß, kommt ein neues. Hört sich an wie... Ich wollte gerade sagen, bist du da mit dem Käse aufm Auge? Mit dem Pürbis aufm Auge, nicht mit dem Käse aufm Auge. So, sind wir heute mal schwarzhaarig. Und wir ziehen uns heute mal was anderes cooles an. Weil... Wir sind nämlich... Ich will mal die Tüten mitzeigen. Verzeih... Nein, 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 nein. So... Dann brauche ich noch eine heiße Geile Hose. Ich kann doch nicht kariert rum. Das ist ja noch hässlicher. Ach du meine... Ich habe ein Nacki da gespeinert. Und da habe ich gar keine Hose an. So... Ich werde mal schauen, was hier so Neues gibt in Roblox. Äh, ja. Wir werden mal schauen, was vielleicht neue Leute hier sind. Oder... Hm... Ne, okay. Ich werde mir erstmal ein... Aua... Hallo, rammelst du mich noch einmal an? Du hässlicher Laternenfall. Dann kriegst du dich aufm Arsch! Ich höre hier ständig ein Geräusch. Was ist denn das? Hm... Hm... Ich sehe hier nach links... Ich sehe hier kein... Äh... Wo ist das denn? Machst du Geräusche? Hast du mich jetzt gerade... Angepupst? Hm... Hm... Ich glaube ich... Da verirrt sich doch jemand. Ich glaube ich muss da mal hinlaufen. Hey! Hallo! Ich wollte nicht mitfahren, danke. Hallo? Hallo? Ähm... Wer bist du? Ich bin der... Äh... Ich bin Neuer. Echt? Wollen wir Freunde sein? Nein, ich kenne mich noch nicht so gut aus. Gut. Wollen wir uns gemeinsam ein Haus suchen? Ich... Ich hab noch was zu tun. Alles klar. Warte, ich muss winken. Warte, ich muss... Warte, ich wink mal auch. Äh... Ich wink auch und fällt... Es fällt... Machst du denn da? Wink ist gut. Warte, ich wink. Warte, ich wink. Warte, ich wink. Tschüss. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. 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 Er hupt noch. Er hupt noch. Jat. Das war mein Fuß. Tschöne Gott. Danke. Und sonst wo der noch hin muss. Wer weiß, wo der noch hin muss? Ich glaub, der hat nen Unfall. Also, ich geh in mein Kino. Ich hab nen Freund kennengelernt. Häuser, Tschüss. So. Mann, hör auf zu rücken. Ich hab mein... Ich werd erst mit mir ein Haus suchen. Ich wohne jetzt gleich in der... Ich bin auch nicht die 15. Mh. Mh. Ach, ich wohne oben. Das sieht toll aus. Ja. Schönes großes Grundstück. Ja. Ich geh. Ich geh mal nach. Ja. Machen wir mal so. Ich geh mal zu deiner Frau. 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 Also. Such mir jetzt erst mal ein schönes Haus. Ich mach mal Haus. Aber ich will ja heute kein... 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 Ich nehm das. Genau. Das sieht schön aus. So. Drei Jahre später. Das Haus ist fertig. Oh ja. Das ist ein großes Haus. Dieses Haus werd ich jetzt nehmen. Aber dieses Haus gefällt mir von der Farbe nicht. Ich mach das großer. Genau. Dann werden sie mich alle finden und ich bin toll. So. Ich werd erstmal wieder die Tür abschließen. Es ist ja noch hell am Tage draußen. Nicht ein Fenster hochklettern. Wie bist du denn? Alles klar. Ich geh mal nach oben gucken. Jetzt hab ich mir auch noch den Kopf gestoßen. Licht ausmachen. Wollen wir nicht mal schlafen? Was ist denn noch hier oben? Hier können sogar zwei Leute schlafen. Alter. Die Decken sind so tief. Da stößt die auch gleich den Kopf. Es hat gehupt. Ich bin mal gar nicht neugierig. Wenn wir nicht aufmachen. Was ist denn noch hier oben? Hallo. Schön. Da kann ich auch nicht auf die Straße sehen, wenn ich da genau auf den Pool gucken kann. Hallo. Ich werd erst mal runterlaufen. Ich guck mal hier draußen. Da weiß ich. Das ist bestimmt der neue hier. Der kennt sich doch wie gar nicht aus. Nee. Warte mal jetzt. Ich kenn's auch. Hallo. Das ist keiner. Das ist ja gar keiner. Da hab ich mir das noch eingebildet. Dann hab ich mir das noch eingebildet. Na so was. Ist egal. Hä? Ich muss mal kurz nach draußen gucken. Nach links geguckt. Da fällt einer mit nem weißen Transporter. Ich glaub das ist er nicht. Oder doch? Nee. Jetzt ist er weg. Alter. Dieses Gehupe. Was ist das für Hupen da? Mein Gott. Wenn er hupen will der und wer weiß ja wo ich wohne. Ach nee. Ich weiß ja gar nicht. Hehehe. Hehehe. Aber jetzt bin ich auch noch umgefallen. Ich werd denn jetzt erstmal auf Toilette gehen. Scheiße. Verketter Tieren. Ich werd das mal im Ding. Nein. Da ist auch die Verketter. Ey. Wo ist mein Klo? Mein Klo ist weg. Ich hab kein Klo. Ach ja. Bestimmt. Toll. Dann muss ich nachts extra den ganz langen Weg nach oben machen um erstmal auf Klo zu gehen. Alter. Dann stoß ich mich am Fuß. Hey. Bist du doof oder was? Ey. Bist du doof oder was? Du klopst. Verpiss dich. Ich glaub es hat gar keiner gehört. Oh. Das wäre aber mega peinlich. Wenn die jetzt noch Besuch kommen würde. Alter. Dieses Gehupe. Ist egal. Ich überhöre das einfach. Ich geh jetzt mal Fernsehen gucken. Hau ab von mir. Hilfe. Ja. Ich glaub hier kriegt jemand Ärger. Hallo. So. Was ist. Hallo. Aua. Ist das mein Freund in Ruhe? Hast du ein Problem oder was? Hey. Kommt Halkogen hier um die Ecke geschossen. Hallo. Geh runter von mir. Alter. Komm bitte mit. Hallo du dumme Klo. Lass. Du meinst. Hey du dumme Bitch. Ich bin ja noch in die Tür gelaufen. Oh Spaß. Verkennst du mich doch gar nicht. Komm. Hey. Dich kenn ich doch. Hi. Komm jetzt. Ich zeig dir meine Garage und dann kannst du da reinfahren. Komm mit. Ja ich kenn mich doch nicht so gut aus. Komm. Ähm. Ja ich komm heute fahren. Oh heute noch. Opa. Komm. Kannst mit rein kommen. Ey hallo. Also wie verlaubt. Ey danke fürs Überfahren. Komm. Schön überfahren erstmal. Tja. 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 ich dir zeigen wo du heute nacht schlafen darf dann komm mit bitte du kannst dieses bett annehmen und ich schlafe hier gleich nebenan ist das in ordnung okay okay du weißt ja wie unten funktioniert ich muss jetzt schlafen weil ich morgen früh was morgen früh habe ich keine nachtschicht aber passt schon okay gute nacht jetzt muss ich mal schauen woher der neue kommt ich habe ich nicht mit den hunden ach warum habe ich jetzt mal wieder ausgemacht habe ich bin ja vielleicht nicht bludel ich jetzt einfach mal im internet gucke aber im softgub ich werde ich nicht viel finden ja das ist doch mal hier ne da steht auch nichts drinnen sie kommen auf mein iphone ok dann gucke ich jetzt mal im fügelpunkt mal ob da ich da irgendwas bin oder wenn ich dann noch auch nichts gefunden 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 ok dann kann der wohnen statt zu sein dann hab ich nur die schwarze frau ha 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 Dale heißt das kannst du aber ab ich habe abgesodynamics geh geh auf ab ab max ich hole die polizei Lass Gene verkämpf ich bin mit ihr nicht niemand hau ab hilf Line 先生 チư chantwort Gott, hab ich mich erschrocken. Ich mach mich jetzt Bett fertig. Mann. Und ich stehe jetzt wieder... Ich wieder ruhig. Oh, ich werd... Ich werd... Ich werd jetzt zu Bett. Ich glaub, das war so ein anstrengender Tag heute. Oh, ich hab keine Lust mehr, heute noch irgendwas zu machen. Ich weiß nur eins. Die Sarah kommt gleich aus der Küche raus. Es leid. Hallo, es braucht noch die Spinner. Ich glaub, es ist nicht das zu machen. Was war denn das jetzt? Ich glaub, ich hab mich schlecht getroffen. Oh, Gott. Und die letzte Stufe. Also das... Au, die Au. Was, ich muss noch mal... Die letzte Stufe... Au, die Au, Au, Au. Ah, Junge. Ah, Au. Ah. Hey, kann ich dir leider sein. Es gibt Leute, die hier noch schlafen wollen. Ah.